Mal sind Erkältungen ziemlich alltäglich. Wer das hat, gehört nicht zu diesen Irren, die man einsperren muss. Nur ein Schnupfen, das haben viele. Und dann kann es eigentlich nicht zur Welt sein. Zweitens, Japaner nehmen sehr viele Antibiotika. Deshalb bedeutet es für sie auch, eine Erkältung, die kann man behandeln, dagegen gibt's doch etwas. Schließlich ist die Seele etwas Poetisches. Und das kam bei den Japanern sehr gut an. Es berührte sie emotional. Die Wahrnehmung wandelte sich danach tatsächlich stark. Die Menschen gewöhnten sich an die Vorstellung von einer leichten Depression, die nunmehr von Ärzten behandelt und von der Regierung als Tatsache anerkannt wurde. Die hatte nämlich zuvor nicht wahrhaben wollen, dass auch in Japan Menschen unter Depressionen litten, oder höchstens ein paar wenige. Aber auch die Regierung hat bemerkt, dass irgendwas die Produktivität der japanischen Arbeiter ausbremste. Deshalb schien es plötzlich sinnvoll, Depressionen zu behandeln. One important aspect was when the imperial court. Eine wichtige Rolle spielte das Eingeständnis des Kaiserhauses, dass die Kronprinzessin an einer Depression leide und deswegen behandelt werde. Suffering from depression and was being treated for depression. Wer hätte einen noch prominenteren Fall liefern können? Höchstens noch der Kaiser selbst. Es war einfach ideal. Es fängt damit an, dass die Pharmaindustrie sagt, lassen Sie uns das übernehmen. Wir lancieren einen Werbefeldzug gegen Stigmatisierung, machen für Sie die Lobbyarbeit bei der japanischen Regierung, führen für Sie klinische Untersuchungen durch. Wir verbreiten die Botschaft. Und die japanischen Psychiater glauben, das Richtige zu tun, besonders die, die für die Pharmaindustrie arbeiten. Aber ab einem bestimmten Punkt gehen die Interessen auseinander. Denn die, die kommerzielle Interessen verfolgen, wollen nicht aufhören, bis wirklich jeder Mensch, ob Mann, Frau oder Kind, ihr Mittel einnimmt, ihr Produkt verwendet. Das gilt natürlich in allen Branchen. Die Psychiater dagegen wollen vorher vom Zug abspringen. Wenn die Maschinerie aber erstmal angelaufen ist, gibt es praktisch kein Halten mehr. Vergessen Sie nie, was Marketing für Ärzte bedeutet. 10 Besuche von Pharmareferenten in der Woche, die immer wieder dasselbe vorkauen. 1, manchmal 2 Stunden. Es bedeutet, die sogenannten medizinischen Zeitschriften, die der Pharmaindustrie gehören, wiederholen ständig dasselbe. Die Meinungsführer, die großen Medizinprofessoren, machen sich zum Sprachrohr, reisen von Hörsaal zu Hörsaal und preisen die spektakulären, eindrucksvollen Erfolge dieses oder jenes Medikaments. Natürlich gegen ein gewisses Entgelt. Da fällt es schwer zu widerstehen. Dieses Dokument macht deutlich, wer alles auf dem US-Markt für Psychopharmaka eine Schlüsselrolle spielt. Regulierende Instanzen, die Kostenträger, die Lieferanten und Verteiler im Sozial- und Gesundheitssektor, die Hersteller. Und alle haben ein Umfeld. Patienten haben Freunde, Kollegen, gehören religiösen Gemeinden oder Lobbygruppen an. Hinter den regulierenden Instanzen stehen die Gesetzgeber, die Medien. Jeder Akteur in diesem System muss analysiert werden. Wer kann den Erfolg eines Mittels wie beeinflussen? Und die wichtigste Rolle spielt die Wissenschaft.
Es geht darum, wie die Wissenschaft Ergebnisse produzieren kann, die alle Beteiligten davon überzeugt, dass eine bestimmte Behandlung die beste oder besser noch die einzig mögliche ist. So with 85% of our 85% aller klinischen Studien und 97% der einflussreichsten werden bei uns von Unternehmen finanziert. Dass sich das Präparat eines Sponsors als das Mittel der Wahl erweist, ist bei kommerziell finanzierten Studien 5-mal wahrscheinlicher als bei nicht kommerziell finanzierten Studien zu genau denselben Mitteln. Kein schlechter Schnitt. Those are pretty good odds. And we tend to think of scientific studies. Wir meinen immer, wissenschaftliche Studien seien objektiv und unvoreingenommen. Aber wenn wir uns genau ansehen, wie es läuft, dann finanzieren in Wirklichkeit die Unternehmen die Studien, um ihre Mittel besser verkaufen zu können. Die Firmen haben die Rechte an diesen Daten, so wie Coca-Cola das Recht am Coke-Rezept besitzt. Ein besonderer Erfolg der Pharmaunternehmen besteht darin, dass sie es geschafft haben, Ärzte mit ins Boot zu holen, die gar keine Verbindungen zu ihnen hatten, die nie einen Cent von ihnen bekommen hatten oder ihnen gegenüber sogar eher feindselig eingestellt waren. Ärzte, die sagen, wir halten uns an die Fakten, wir wollen Nachweise sehen und werden uns eine eigene Meinung bilden. Nicht, weil die Industrie uns bezahlt hat, nicht, weil man uns zu Konferenzen gekarrt hat. Wir entscheiden selbst, je nach Beweislage. Das Kernproblem ist aber, dass die Pharmaindustrie die Nachweisführung immer mehr in der Hand hat, anders als noch in den 60er Jahren. Sie kontrolliert restlos alle klinischen Studien. In den Jahren 1980 bis 1982 haben wir als Studenten stundenlang klinische Studien auseinandergenommen. Wir durchforsteten sie nach statistischen Fehlern und Messergebnissen, die nicht zur Klärung der Fragen beitrugen, um die es eigentlich ging. Damals stießen wir auf viele problematische Details. Aber ich kann mich an keinen einzigen Fehler erinnern, von dem wir annahmen, dass er auf einer finanziell bedingten Voreingenommenheit beruhte. Natürlich ist die Wissenschaft nicht perfekt. Aber sowas haben wir damals nicht entdeckt. Unsere Professoren hatten auch keine Verbindungen zu Pharmaunternehmen. Das wäre für einen Professor undenkbar gewesen. Der Gedanke war schlicht absurd. Heute stößt man unentwegt auf Bedenkliches. Hätte man eine Zauberbrille und würde man die renommierten Professoren in ihren weißen Kitteln die Klinikgänge runterkommen sehen, würden sie wirken wie Formel-1-Fahrer. Nur, dass sie nicht Pennzoil und Mobil-Benzin sagen, sondern Merck und Pfizer und Ingen Pharma und Genzyme, weil sie von denen gesponsert werden. Alle Professoren haben solche finanziellen Verbindungen. Vous êtes jeune et vous souffrez d'un mal de dos persistant, un vrai cauchemar quotidien. Même au repos, la douleur vous enflamme. Ce mal de dos peut cacher une spondylarthrite ankylosante. Une maladie douloureuse et handicapante qui se traite bien si on la dépiste à temps. La spondylarthrite ankylosante, parlez-en à votre médecin. Informez-vous sur dosaumur.com, une initiative de la Société française de rhumatologie en partenariat avec Pfizer. Heute können sich die Patienten im Internet das Gefühl verschaffen, die Dinge selbst in der Hand zu haben, weil sie dort jede Menge medizinischer Informationen finden. Sie können auf medizinische Zeitschriften zugreifen, sich Websites zu bestimmten Krankheiten ansehen. Sie können mit ihren Freunden beratschlagen, können in Online-Foren Rat einholen, endlos viele Informationen sammeln. Manche meinen sogar, das sei geradezu unabdingbar, wenn man ein guter Patient sein will. Man muss bereits gründlich informiert sein, bevor man zum Arzt geht, muss selbst recherchiert haben. Man geht nicht einfach zum Arzt, seine Fachmeinung zu hören, sondern um mit ihm zu verhandeln und einen eigenen Behandlungsplan aufzustellen. Die Sache hat aber einen Pferdefuß, denn im Internet lässt sich besonders gut verheimlichen, woher die Informationen stammen. Stellen wir uns mal Folgendes vor.
Gerade war ich bei meinem Doc. Seit Jahren schleppe ich mich mit Rückenschmerzen herum. Morgens komme ich kaum hoch, habe das Gefühl, ich bin total eingerostet, brauche eine Stunde, bis ich mich wieder frei bewegen kann. Die heiße Dusche hilft da nicht viel. Und während der Fußball-WM sehe ich dann im Fernsehen diesen Spot mit Franck Leboeuf und erfahre, diese Rückenschmerzen, das ist eine Spondylitis ankylosans und dagegen gibt es ein Medikament. Was tue ich also? Ich schaue in meinem geliebten Internet nach. Ich tippe den Namen dieser Kampagne ein. Den kann man sich ja leicht merken. Dos au mur, mit dem Rücken zur Wand. J'ai découvert ma maladie en 2000. Elle a été diagnostiquée suite à des douleurs répétées au niveau des cervicales. Alors la spondylarthrite ankylosante est un rhumatisme inflammatoire qui se caractérise par des douleurs nocturnes et des dérouillages matinales essentiellement. D'abord, Si je continue d'écouter ce film, wenn ich da weiter zuhöre, erzählt er mir von seinen Rückenschmerzen und beschreibt genau seine Symptome. Comme symptôme. De façon précise, là, il vient de dire le soir. Abends ist er müde. Ja, bin ich auch. Morgens kann er sich kaum frei bewegen. Ja, kann ich auch nicht. Kurz, ich erkenne mich in seinem Bericht gut wieder. Also will ich mehr wissen. Ich habe gesehen, da gibt es einen Arzt. Les sociétés savantes, comme la Société Française de Rhumatologie, n'ont pas pour objectif unique de faire des travaux scientifiques dans des laboratoires qu'on appelle des travaux fondamentaux. Les sociétés savantes ont aussi pour mission de participer à toutes les actions qui conduisent à mieux connaître les maladies rhumatismales. Déjà, cette société savante, ça fait sérieux. Wissenschaftliche Gesellschaft, das klingt seriös. Aber ich sehe da was und staune. Hinter diesem Herrn, der Professor an einer öffentlichen Klinik ist, steht auf einer Wand Pfizer. Und zwar oben links und unten rechts. Das ist lustig. Ein befreundeter Marketingfachmann hat mir nämlich erklärt, dies sind die beiden wichtigsten Punkte in einem Bild, wenn in der Mitte eine Person steht. Dann ist dieser Bildausschnitt vielleicht kein Zufall. Aber was erzählt mir dieser Doktor da eigentlich? Ich fasse zusammen. 150.000 Menschen sind jährlich davon betroffen. Es sind junge Menschen und die Anzeichen sind letztlich ziemlich banal. So banal übrigens, dass dieser Professor selbst das Ganze als Rückenschmerzen der Jungen bezeichnet. Aber der macht mir ja richtig Angst, denn er sagt, meine Geschichte kann zu schwerwiegender Invalidität führen. Er jagt mir richtig Angst ein, sagt aber auch, es betrifft nur wenige, kann sehr wehtun, zu schwerwiegenden Behinderungen führen. Aber es gibt ein Mittel dagegen und das wird komplett von der Kasse übernommen. Par ailleurs, aujourd'hui, on dispose d'outils diagnostiques avec de la radiologie moderne qui peut permettre de faire des diagnostics plus précoces et surtout, on dispose aujourd'hui de traitements particulièrement efficaces depuis quelques années. Das Problem ist, das Medikament hat erhebliche Nebenwirkungen, die man noch nicht gut analysieren kann, weil es noch nicht lange genug eingesetzt wird. Allerdings wird vermutet, dass dieses Medikament das Herz-Kreislauf-System belastet und dass es zu Krebs führen kann. Was ich nicht sage ist, pro Behandlung kostet es knapp 2.000 €. Goedenavond, welkom bij Radar. Gezonde Skepsis is Unsere Initiative Gesunde Skepsis beobachtet, wie die Pharmaunternehmen Lobbyarbeit betreiben, wie sie Präparate vermarkten und versuchen, die Öffentlichkeit, die Ärzte, die Regierung und die Medien zu beeinflussen. Wir wollen den Einfluss der Branche mindern, damit die Menschen vernünftiger mit Medikamenten umgehen. Zusammen mit der Verbrauchersendung Tros Radar erdachten wir eine Pseudokrankheit. Wir wollten zeigen, wie Pharmaunternehmen Kampagnen lancieren, um bestimmte Krankheiten ins Bewusstsein zu bringen und entsprechende Produkte zu vermarkten.
Dafür beauftragten wir eine Agentur für Marktforschung. Wir arbeiten für ein großes Pharmaunternehmen, das ein neues Mittel gegen Blähungen auf den Markt bringen wird. Wir brauchen eine Marktanalyse, um herauszufinden, wie verbreitet das Problem ist. 1 op de 4 Nederlanders heeft last van winderigheid. Van deze mensen heeft 86% lichamelijke klachten als een opgeblazen gevoel, buikkrampen of misselijkheid. 75% heeft geestelijke klachten als schaamte, ongemakkelijkheid of onzekerheid. 76% is nog nooit bij de huisarts geweest voor zijn winderigheidsprobleem. En ruim de helft wil wel een medicijn gebruiken om winderigheid tegen